Lukas, können wir über ein Problem sprechen? Ja klar, Natalia. Was für ein Problem meinst du denn? Es geht um das Schnarchen. Ich empfinde es als ein Problem. Und Probleme sollten doch gelöst werden, oder? Okay, verstehe. Aber wie sollen wir dann das lösen? Sollen wir etwa wieder so eine überteuerte Schnarchspange für 60 € im Internet bestellen, die dann doch wieder nichts bringt? Nein, bitte nicht. Nochmal Geld ausgeben für etwas, was eh nichts bringt, das wäre wirklich blöd. Es muss doch eine Lösung geben, die kostenlos ist. Na dann, mach doch einfach eine Hypnose, um das Problem zu lösen. Moment mal, wieso soll gerade ich das Problem lösen? Ich meine, das ist doch dein Problem, also solltest du die Hypnose machen. Okay, wir können gerne darüber diskutieren, wessen Problem das eigentlich ist. Ist es das Problem der Person, die schnarcht, oder das der Person, die vom Schnarchen gestört wird? Aber mal ehrlich, wir sind doch ein Paar, Natalia, oder? Und wir haben uns lieb. Ja, Lukas, das stimmt. Ich habe dich sehr lieb. Worauf willst du hinaus? Siehst du, genau deshalb ist es weder nur dein noch nur mein Problem. Es ist unser gemeinsames Problem, das wir auch gemeinsam angehen sollten. Du meinst also, wir sollen zusammen eine Hypnose machen? Ja genau, das meine ich. Einverstanden. Dann lass uns mit der Hypnose beginnen. So, wenn du das hier hörst, dann ist jetzt der richtige Moment gekommen, dass ihr euch beide bequem hinlegt. Macht es euch gemütlich in eurem Bett, so wie ihr es immer tut, wenn ihr zur Ruhe kommen möchtet. Nehmt euch einen Moment, um anzukommen, um zu spüren, wie weich die Matratze unter eurem Körper ist, wie angenehm das Kissen euren Kopf stützt. Und jetzt möchte ich euch bitten, eure Augen zu öffnen und euren Blick sanft nach oben zu richten, zur Decke. Schaut einfach geradeaus nach oben, so dass eure Pupillen ganz natürlich schräg nach oben zeigen. Ihr braucht euch dabei nicht anstrengen, einfach nur schauen, sanft und entspannt. Während ihr so nach oben schaut, beginnt bereits etwas Wunderbares zu geschehen. Eure Augenlider werden allmählich schwerer. Mit jedem Atemzug, den ihr nehmt, fühlen sich eure Augenlider ein kleines bisschen schwerer an. Das ist vollkommen in Ordnung. Das ist ein Zeichen dafür, dass euer Körper bereit ist, in einen Zustand tiefer Entspannung einzutauchen. Atmet ein und aus. Und mit jedem Ausatmen werden die Augenlider noch ein wenig schwerer. Ihr schaut weiter nach oben und vielleicht bemerkt ihr, wie angenehm müde die Augen werden. Das ist genau richtig. Ihr macht das wunderbar. Und wenn eure Augenlider so schwer geworden sind, dass sie von selbst zufallen möchten, dann erlaubt ihr ihnen einfach, sich zu schließen. Lasst sie sanft zufallen, wie zwei Vorhänge, die sich am Ende eines schönen Tages schließen. Ihr seid jetzt sicher und geborgen. Mit geschlossenen Augen könnt ihr jetzt noch tiefer in die Entspannung sinken. Stellt euch vor, wie eine wunderbare, warme Welle der Ruhe durch euren ganzen Körper fließt. Diese Welle beginnt an eurer Stirn, dort
wo eben noch die kleine Anstrengung des nach oben Schauens war. Und jetzt löst sich alles auf. Die Stirn wird glatt und weich. Alle Gedanken dürfen zur Ruhe kommen. Die Welle der Entspannung fließt weiter zu euren Augenlidern, die jetzt vollkommen entspannt sind. Über eure Wangen, euren Kiefer. Lasst den Kiefer ganz locker werden. Die Zähne müssen einander nicht berühren. Vielleicht öffnet sich euer Mund ganz leicht. Das ist vollkommen in Ordnung. Die Entspannung fließt weiter zu eurem Nacken, zu euren Schultern, die sich jetzt schwer und wohlig in die Unterlage sinken lassen. Jede Verspannung löst sich auf, jeder Muskel wird weich und entspannt. Die Arme werden schwer, so angenehm schwer, als würden sie in die Matratze hineinsinken. Die Hände, die Finger, alles ist entspannt. Ihr spürt, wie die Welle weiter durch euren Brustkorb fließt, euren Bauch, euren Rücken. Jeder Atemzug wird tiefer, ruhiger, natürlicher. Die Entspannung fließt durch eure Hüften, eure Oberschenkel, eure Knie, die Unterschenkel bis hinunter zu den Füßen und Zehen. Euer ganzer Körper ist jetzt in einem Zustand wunderbarer, tiefer Entspannung. Und jetzt werdet ihr noch tiefer gehen. Stellt euch vor, ihr steht oben auf einer wunderschönen, sanften Treppe. Diese Treppe führt hinab in einen Ort tiefer Ruhe, tiefen Friedens, tiefer Heilung. Die Treppe hat 9 Stufen und mit jeder Stufe, die ihr hinabgeht, werdet ihr doppelt so entspannt wie zuvor. 9. Ihr macht den ersten Schritt nach unten und bereits jetzt fühlt ihr euch tiefer, entspannt, sicherer, geborgener. 8. Noch eine Stufe tiefer und die Entspannung verdoppelt sich. Euer Körper wird schwerer, euer Geist ruhiger. 7. Tiefer und tiefer. Ihr lasst alles los, was ihr loslassen möchtet. 6. Die Entspannung ist jetzt so tief, dass ihr kaum noch spürt, wo euer Körper endet und die Umgebung beginnt. 5. Ihr seid auf halbem Weg und ihr fühlt euch wunderbar sicher und geborgen. 4. Tiefer und tiefer in den Raum eures inneren Wissens, eurer inneren Kraft. 3. Fast angekommen und ihr spürt bereits die heilende Energie, die euch dort erwartet. 2. Noch eine Stufe und die Vorfreude auf die Heilung wird größer. 1. Und jetzt seid ihr angekommen in eurem inneren Heilungsraum, einem Ort vollkommener Sicherheit, vollkommener Liebe, vollkommener Heilung. In diesem wunderbaren Raum könnt ihr euch nun an euer Unterbewusstsein wenden. Euer Unterbewusstsein ist wie ein treuer Freund, der immer für euch da ist,
der euch beschützen möchte und euch helfen möchte, gesund und glücklich zu sein. Für die Person, die schnarcht, dein Unterbewusstsein hört jetzt zu. Es ist bereit, dir zu helfen. Dein Körper weiß, wie er ruhig und frei atmen kann, während du schläfst. Stell dir vor, wie die Atemwege in deinem Hals und deiner Nase weit und offen sind, wie ein sanfter Fluss, der ungehindert fließt. So fließt auch dein Atem leise, sanft, harmonisch. dein Unterbewusstsein programmiert sich jetzt neu. Jede Nacht, wenn du schläfst, hält dein Körper die Atemwege offen. Die Muskeln in deinem Hals bleiben genau im richtigen Tonus. Fest genug, um die Atemwege offen zu halten und entspannt genug, um dir erholsamen Schlaf zu geben. Mit jedem Einatmen im Schlaf strömt die Luft lautlos durch deine Atemwege. Mit jedem Ausatmen fließt sie genauso leise wieder hinaus. Dein Körper findet die ideale Schlafposition, die Position, in der deine Atemwege am weitesten offen sind. Vielleicht drehst du dich automatisch auf die Seite. Vielleicht richtet sich dein Kopf in genau dem richtigen Winkel aus. Dein Körper weiß, was zu tun ist. Dein Unterbewusstsein speichert diese Information jetzt ab. Ruhiger, freier, lautloser Atem im Schlaf. Das ist deine neue Wirklichkeit. Das ist deine neue Normalität. Jede Nacht wird es einfacher. Jede Nacht wird es selbstverständlicher. Dein Körper heilt sich selbst. Dein Atem wird ruhig. Dein Schlaf wird tief und erholsam. Und du weißt, diese Heilung geschieht aus Liebe. Liebe zu dir selbst und Liebe zu der Person, die neben dir schläft. Diese Liebe verstärkt die Heilung, macht sie kraftvoll und dauerhaft. Für die Person, die sich gestört fühlt. Dein Unterbewusstsein ist ebenfalls bereit für eine wunderbare Veränderung. Ab jetzt, ab diesem Moment, beginnt dein Unterbewusstsein, Geräusche in der Nacht auf eine völlig neue Weise wahrzunehmen. Stell dir vor, wie jedes Atemgeräusch, das du hörst, zu einem Zeichen der Liebe wird. Jedes Geräusch sagt dir, der Mensch, den du liebst, ist hier, ist sicher, ist lebendig, atmet. Das ist ein Geschenk, das ist wunderschön. Dein Unterbewusstsein lernt jetzt, diese Geräusche sind wie das Rauschen des Meeres, wie das sanfte Summen eines Motors, wie ein Wiegenlied. Sie lullen dich ein, sie beruhigen dich, sie helfen dir, noch tiefer in den Schlaf zu sinken. Mit jedem Atemgeräusch, das du hörst, wird deine eigene Entspannung tiefer. Dein Körper lernt, dieses Geräusch, das bedeutet, ich kann loslassen. Ich kann noch tiefer entspannen. Wie ein Signal, das deinem Körper sagt, alles ist gut, du kannst jetzt vollkommen zur Ruhe kommen. Dein Unterbewusstsein speichert ab. Diese Geräusche sind Musik für meine Ohren. Sie sind ein Zeichen von Nähe, von Verbundenheit, von Liebe,
Sie helfen mir, besser zu schlafen, tiefer zu entspannen, erholter aufzuwachen. Und selbst wenn die Geräusche einmal lauter werden sollten, nimmt dein Unterbewusstsein sie als noch beruhigender wahr. Je intensiver das Geräusch, desto tiefer sinkst du in den Schlaf. Dein Körper hat gelernt, diese Geräusche als Einladung zur Entspannung zu verstehen. Du weißt, diese Veränderung geschieht aus Liebe. Liebe zu der Person, die neben dir liegt, und Liebe zu dir selbst. Diese Liebe macht die Veränderung kraftvoll und dauerhaft. Ihr beide seid jetzt auf einer gemeinsamen Reise. Während die eine Person lernt, ruhiger zu atmen, lernt die andere, sich an den Geräuschen zu erfreuen. Ihr seid ein Team. Ihr heilt euch gegenseitig. Ihr unterstützt euch gegenseitig. Stellt euch vor, wie zwischen euch beiden ein wunderschönes, goldenes Licht fließt. Dieses Licht ist die Energie eurer Liebe, eurer Verbundenheit. Es fließt von einem zum anderen und wieder zurück, verstärkt sich mit jedem Atemzug, wird kraftvoller mit jedem Herzschlag. Dieses goldene Licht trägt die Heilung in sich. Es trägt die Botschaft: Wir sind eins. Wir heilen uns gemeinsam. Wir unterstützen uns gegenseitig. Jede Nacht, wenn ihr gemeinsam einschlaft, wird dieses Licht heller, wird die Heilung stärker, wird eure Verbindung tiefer. Euer Unterbewusstsein arbeitet jetzt zusammen, wie zwei Instrumente in einem Orchester. Die eine spielt die Melodie der ruhigen Atmung, die andere spielt die Melodie der friedvollen Akzeptanz. Zusammen erschafft ihr eine wunderschöne Symphonie der Nacht, eine Harmonie, die euch beide in tiefen, erholsamen Schlaf trägt. Diese Veränderungen, die jetzt in eurem Unterbewusstsein stattfinden, werden mit jeder Nacht stärker. Jede Nacht ist eine Übung. Jede Nacht ist eine Bestätigung. Jede Nacht ist ein Schritt weiter auf eurem Weg. Wenn ihr morgens aufwacht, werdet ihr beide erfrischt und erholt sein. Und irgendwo tief in eurem Inneren werdet ihr spüren, etwas hat sich verändert. Etwas ist anders geworden. Etwas ist besser geworden. Die Person, die lernt, ruhiger zu atmen, wird vielleicht bemerken, dass der Hals sich morgens freier anfühlt, dass die Atmung leichter ist. Die Person, die lernt, die Geräusche zu genießen, wird vielleicht bemerken, dass sie sich entspannter fühlt, dass die Nacht friedvoller war. Und mit jeder Nacht, die vergeht, wird es einfacher. Mit jeder Nacht wird es selbstverständlicher. Mit jeder Nacht wird es natürlicher. Euer Unterbewusstsein arbeitet die ganze Nacht über an dieser Heilung, an dieser Veränderung, an dieser Harmonie. Stellt euch jetzt vor, wie eine Nacht in der Zukunft aussehen wird. Vielleicht ist es eine Woche von heute, vielleicht ein Monat, vielleicht länger. Ihr liegt beide friedlich nebeneinander. Die eine Person atmet ruhig und gleichmäßig. Die Atemwege sind weit und offen. Der Atem fließt lautlos wie eine sanfte Brise durch einen stillen Wald.
Der Körper hat die perfekte Position gefunden. Alles ist in Harmonie. Die andere Person hört diese ruhigen Atemgeräusche und lächelt vielleicht sogar im Schlaf. Jedes Geräusch ist wie eine Liebkosung, wie ein sanftes Streicheln, das tiefer in den Schlaf trägt. Die Entspannung ist so tief, so vollständig, so wunderbar. Ihr beide schlaft tief und fest, träumt schöne Träume, erholt euch vollständig. Euer Körper regeneriert sich, euer Geist kommt zur Ruhe, eure Seele tankt Kraft für den nächsten Tag. Und am Morgen wacht ihr auf, schaut euch an und vielleicht sagt ihr einander: Das war eine wunderbare Nacht. Wir haben so gut geschlafen. Und ihr wisst beide, ihr habt es gemeinsam geschafft. Ihr habt euch gegenseitig geheilt. Lasst diese schönen Bilder jetzt sanft weiterziehen und kommt zurück in die tiefe Entspannung des gegenwärtigen Moments. Spürt, wie schwer euer Körper ist, wie entspannt jeder einzelne Muskel, wie ruhig euer Atem fließt. Mit jedem Atemzug sinkt ihr tiefer in die Entspannung. Einatmen und die Entspannung fließt in euch hinein. Ausatmen und alle Anspannungen fließen aus euch heraus. Einatmen, Frieden, Ruhe, Heilung. Ausatmen, Sorgen, Ängste, Anspannung. Einatmen, Liebe, Verbundenheit, Harmonie. Ausatmen, alles, was euch belastet hat. Euer Atem ist wie Wellen am Strand, die kommen und gehen, kommen und gehen in einem ewigen, beruhigenden Rhythmus. Und mit jeder Welle werdet ihr ein bisschen friedlicher, ein bisschen ruhiger, ein bisschen entspannter. Während ihr so tief entspannt seid, möchte ich euch einladen, euch selbst mit Liebe und Freundlichkeit zu begegnen. Für die Person, die schnarcht. Dein Körper hat sein Bestes gegeben, immer. Er hat dich durch so viele Tage und Nächte getragen. Und jetzt hilfst du ihm, noch besser für dich zu sorgen. Das ist ein Akt der Selbstliebe. Du verdienst es, ruhig zu schlafen. Du verdienst es, geheilt zu sein. Für die Person, die zuhört, auch du verdienst erholsamen Schlaf. Und du hast jetzt die Macht, dir diesen Schlaf zu geben, indem du deinem Unterbewusstsein erlaubst, die Geräusche in Entspannung zu verwandeln. Das ist ebenfalls ein Akt der Selbstliebe. Du verdienst Frieden, du verdienst Ruhe. Und ihr beide verdient eure wunderbare Beziehung, eure Liebe zueinander, eure Nähe in der Nacht. Deshalb seid ihr bereit, euch zu verändern, zu wachsen, zu heilen. Aus Liebe zu euch selbst und aus Liebe zueinander. Nehmt euch einen Moment, um dankbar zu sein. Dankbar für euren Körper, der so viel leistet, jeden Tag, jede Nacht. Dankbar für euer Unterbewusstsein,
das jetzt so wunderbar für euch arbeitet. Dankbar für die Person, die neben euch liegt, die diesen Weg mit euch geht. Diese Dankbarkeit füllt euer Herz mit Wärme. Ihr spürt, wie diese Wärme sich in eurem Brustkorb ausbreitet, wie sie durch euren ganzen Körper fließt, wie sie euch von innen heraus strahlen lässt. Diese Wärme verstärkt die Heilung. Sie macht die Veränderungen, die in eurem Unterbewusstsein stattfinden, noch kraftvoller, noch dauerhafter, noch wirkungsvoller. Und jetzt ist es Zeit, dass ihr aus dieser tiefen Entspannung sanft hinübergleitet in einen natürlichen, erholsamen Schlaf. Die Heilarbeit ist getan. Euer Unterbewusstsein weiß jetzt, was zu tun ist, und es wird die ganze Nacht über für euch arbeiten. Ihr könnt jetzt einfach loslassen. Loslassen von diesem gefühlten Zustand. Loslassen von unseren Stimmen. Loslassen von allem außer der tiefen Entspannung und dem Wissen, dass ihr geheilt werdet. Euer Atem findet seinen eigenen Rhythmus, den Rhythmus des Schlafes. Euer Körper wird noch schwerer, noch entspannter, noch ruhiger. Euer Geist beginnt zu treiben, zu schweben, hinüber in die Welt der Träume. Vielleicht bemerkt ihr schon, wie Gedanken kommen und gehen, ohne dass ihr ihnen folgen müsst. Wie Bilder auftauchen, verschwimmen, sich verwandeln. Das ist der Beginn des Traumzustands, der Beginn des tiefen Schlafes. Während ihr jetzt sanft in den Schlaf gleitet, bleiben die Heilungen, die heute gesetzt wurden, aktiv. Euer Unterbewusstsein arbeitet die ganze Nacht über. Für die Person, die ruhig atmen lernt, mit jedem Atemzug im Schlaf werden die Atemwege offener, der Atem leiser, der Schlaf erholsamer. Für die Person, die die Geräusche genießen lernt, mit jedem Geräusch, das du hörst, sinkt deine Entspannung tiefer, wird dein Schlaf fester, wird deine Erholung vollständiger. Ihr beide schlaft jetzt tief und fest, sicher und geborgen, verbunden in Liebe und Heilung. Schlaft gut. Schlaft tief. Schlaft friedlich. Schlaft erholsam. Eure Körper heilen sich. Eure Geister ruhen sich aus. Eure Herzen sind verbunden. Gute Nacht. Süße Träume. Bis morgen früh, wenn ihr erfrischt und erholt aufwacht, bereit für einen wunderbaren neuen Tag. Schlaft jetzt. Schlaf.